So, ihr liebe Leid, hier ist wieder die Yankee mit Let's Play Monkey Island 3 auf Pelzig. So, mir haben wir die Schere da noch nicht? Guck grad. Ich dürfte doch die... Ja, da haben wir sie doch. Schere. Eben war ich etwas irritiert. So, jetzt schneiden wir uns erstmal die Ipecac-Blüte ab. 3 Handgriffe und schon gehört zu uns und dann machen wir uns den Weg frei. Hua! So, jetzt ist der Pfad auch frei. Und wir kommen dahin, wo sonst keine Sau hinkommt. Ja, man sieht ihn da in der Pampa rumlatschen bis zur Klippe. Und jetzt sind wir hier. Schläger. Was mag denn das Schild bedeuten? Kreuzende Schlangen. Welchen Schaden könnte denn eine Schlange... Ja. Nun, das ist nicht gut. Schlangenschläger. Ich kann ihn nicht sehen, aber ich bin sicher, es ist ein 9er-Eisen. Na, wir kriegen es leider nicht von Ich dort. komme nicht dran. Schlangenkopf. Es ist der furchterregende Kopf der piratenfressenden Schlange. Ich bezweifle, dass sie in der Laune ist, zuzuhören. Okay, also sprechen können wir nicht. Ich würde ihr gerne eine knallen, aber ich will sie nicht verärgern. Ich kann nicht sehen, was das ist, aber ich wette, es ist eine Schachtel voll mit Kleie-Müsli. Mit dem höchsten Nährstoffgehalt, den man rezeptfrei bekommen kann. Das letzte, was ich gehört habe, ist, dass sie jetzt noch mehr Geschmack von lebenden weißen Mäusen beigefügt haben. Nein. Und nimmer? Kommt der Arne dran. Ich komme nicht dran. Schlangenmachete. Ich glaube, es ist eine Machete, die scharf genug ist, auch durch die größten Reptilien zu schneiden. Kommt der Arne dran. Ich komme nicht dran. Okay, sprich mit lassen wir muss sein. Schlangenschlagstock. Ich wette, das ist ein großer Stock. Genau die richtige Größe, um damit eine Schlange zu verdreschen. Natürlich kommt der Arne dran. Ich komme nicht dran. Schlangenex. Ich kann sie nicht sehen, aber ich wette, es ist Schlangenverscheuchungsmittel der Marke Schlangenex. Natürlich kommt der Arne dran. Ich komme nicht dran. Schlund des Lebens. Ich glaube, das ist der Schlund des Lebens, der mir wirklich aus dieser Schlange heraushelfen könnte. Okay, das zählt auch mit dazu. Und geht nicht hier. Ist so klar. Ich komme nicht dran. Schild. Kreuzende Schlangen. Gut, da hinten haben wir noch das Piratenschiff. Das sind die, die Elaine geklaut haben. Ich wette, das Schiff, das ich gesehen habe, gehört den Piraten, die Elaine gestohlen haben. Genau. Nimm. Ich komme nicht dran. Also was so holen könnt. Ihr Kerle werdet großen Ärger bekommen, sobald ich aus dieser Schlange heraus bin. Gut, gucken wir uns mal das Fabergé-Ei Es ist an. ein unbezahlbares, zerbrechliches Fabergé-Ei. Aha, nehmen wir natürlich mitfahren, weil es in der Schlange ist. Staubsaugerzubehör. Es ist ein kompletter Satz Staubsaugerzubehör. Na dann, greift zu. Jede Menge Zeug. 1, 2, 3. Okay, ui, da haben wir hier Kaffee Es ist eine große, dampfende Tasse Kaffee. mit dem LucasArts-Symbol drauf. Dass ich in der Schlange stehe, macht mich schon nervös genug. Dass ich in der Schlange stehe, macht Okay. mich schon nervös genug. Alter, was da alles für Scheißdreck drin ist. Eier. 2 Eier, beidseitig leicht angebraten. Beidseitig Ackerbrot ist geil. Sie sind bereits teilweise verdaut. Uah. Sie sind fast verdaut und es macht keinen Spaß, sie anzufassen. Wurst. Oh, dicke, fette Wurstscheiben. Geil. Nein, danke. Ich bin ein Pirat, der sich Gedanken um gesättigte Fette macht. Nein, danke. Ja, okay. Ich bin ein Pirat. Es ist ein Stapel großer, lockerer Pfannkuchen. Sie sind bereits teilweise verdaut. Ach, Sie sind fast verdaut und es macht keinen Spaß, sie anzufassen. Pfannkuchensirup. Ahorn. Sirup? Ohne alles? Sirup? Ohne alles? Okay. Naturalistenüberreste. Es sind die Überreste eines Mitglieds der Plunder Island Naturalistengesellschaft. Diese Jungs sind echt einsatzfreudig. Ich bezweifle, dass er viel zu sagen hat. Das ist ekelhaft. Ersatzreifen. Er hat ein gutes Profil, das griffig auf der Straße liegt und nicht wegrutscht.
Nein, Okay, ich spreche wieder nicht. ich habe keine Verwendung dafür. Das ist wichtig, der Reservierungsbeleg. Es ist ein Reservierungsbeleg für Blondbarts Hühnchenrestaurant. Das werden wir auf jeden Fall noch behalten. Vielleicht brauche ich diese Reservierung später. Stoffkutterköter, Trademark. Er hat ein kleines Hemd an, auf dem steht: Ich habe in Big Whoop auf den Putz gehauen. Sozusagen das Monkey Island Maskottchen. Ich glaube, ich bin ein wenig zu alt dafür. Er ist kuschelig, aber ich will endlich aus dieser Schlange heraus. Streng geheime Pläne. Wenn die in die falschen Hände geraten würden. Nein, Und? sie sollten nur für gute Zwecke benutzt werden. No, Enzyklopädie. Es ist Band C und er ist größtenteils verdaut. Ich kann nur Seite 243 lesen. Ein Kompass ist ein magnetisiertes Metallstück, welches in einer Flüssigkeit schwimmt. Was für ein völlig belangloser Schund. Ja, und den Schund brauchen wir später noch. Nein. Ich kann nur Seite 243 lesen. Ein Kompass ist ein magnetisiertes Ja, ist Metallstück, welches in einer Flüssigkeit Auf schwimmt. alte Die Telefonbücher gelben Seiten angucken. von Plunder Island. Nein, Dann kein Benutzer. Telefon. Pff, Staubsaugerzubehör. Es ist ein kompletter Satz Staubsaugerzubehör. Nein, Benutzer. kein Staub. Fabergé-Ei. Es ist ein unbezahlbares, zerbrechliches Fabergé-Ei. Esse. Es ist unbezahlbar, ich kann es nicht essen. Ich will es nicht zerbrechen. Okay, gut. Die Pfannkuchen sind bereits teilweise verdaut. Sirup würde nicht mehr helfen. Es ergibt Ipecac-Sirup. Erscheint logisch. Gut, das machen wir jetzt. Und kommen hier raus. Boah. Gut, von der Boa ausgekotzt. Guck mal, ach, hier vom Regen in die Das war aber Traufe. knapp. Als ich von dieser Schlange gefressen wurde, war ich mir sicher, dass es vorbei ist. Gott sei Dank, dass ich jetzt sicher bin. Hey! Warte mal, der Treibsand zieht mir all die tollen Sachen aus der Tasche, die ich in der Schlange gefunden habe. Das ist ja ein seltsames Gefühl. Übrig geblieben sind nur noch der Reservierungsbeleg von Blondbart und die Enzyklopädie. Gut, mehr brauchen wir auch gar nicht. So, wir machen jetzt Folgendes. Wir gucken uns erstmal um. Papapischu-Strauch. Von Plunder Islands Einheimischen entdeckt wurde dieser Strauch nach einem Wort der Eingeborenen benannt, das so viel wie Autsch bedeutet. Und so nebenbei, wenn wir das Schild nicht lesen, dann macht er jedes Mal, wenn er sich wehtut, Autsch. Und wenn er das liest, sagt er halt Papapischu, wenn er sich wehtut. Treibsandgrube. Treibsandgruben dieser Art sind überall auf Plunder Islands Wanderwegen verbreitet. So manch unaufmerksamer Reisende saß plötzlich in der Falle und war unfähig zu entkommen. Oh, oh, oh. Ist da jemand, der mir bitte helfen kann? Ich versinke. Heilsranke. Arborealis Deus Ex Machinas. Diese Art von Ranke ist wegen ihrer Stärke und ihrer Fähigkeit überall nur nicht da zu wachsen, wo sie am meisten gebraucht wird, bemerkenswert. Sehr geil. Lebensrettende Kletterpflanze. Wenn ich nur diese Kletterpflanze erreichen könnte, dann könnte ich mich selbst herausziehen. Hübsch? Hübsch, einfach so ein wilde Hühnchen. Nein. Ich habe nichts zu sagen. Gut, dann nehmt ihr erstmal das Schilfrohr. So. Dann machen wir jetzt nämlich was. Hier. Papapischu. Ich habe den Dorn. Ich hoffe, es war die Sache wert. Wie gesagt, jedes Mal, wenn er sich jetzt verletzt, sagt er statt Autsch, Papapischu. Nett. Ein Weltklasse-Blasrohr. Gut, dann brauchen wir noch das. Und puste. Warum auch immer am Anfang die Heliumballons bei sich gehabt hat. Wahrscheinlich auch aus dem Big Whoop Vergnügungspark. Endlich mal was, das funktioniert. Wie er guckt. Ah, verdammt. Hey. Dem Himmel sei Dank für diese unvorhersehbaren Passatwinde. Gut, dann sind wir jetzt eigentlich auch gleich raus. Haha. So. Jetzt sind wir zu der Jeffarenbucht gelangt. Gut, aber da müssen wir noch ein paar Sachen machen. Hier ist nämlich ein gähnendes Loch im Boot. Es macht das Boot völlig seeuntüchtig. Und ohne das Boot kommen wir halt nicht zum Piratenschiff.
Das müssen die Piraten sein, die Elaine gefangen halten. Hey, ihr Kerle, kommt zurück! Gefahrenbucht. Nein, es ist die Bucht. Nein. Ich werde von den Haien in Fetzen gerissen, wenn ich da reingehe. Es ist ein nettes Boot, bis auf das enorme gähnende Loch im Boden. Es hat ein riesiges Loch im Boden. Es würde sinken. Na gut. Untersuche Wasserfall. Na, ich glaube, du brauchst da jetzt eine Weile, bis er da hinkommt. Das kann er nicht von dort aus untersuchen. Du musst dann natürlich sofort hingehen. Ach, Guybrush. Er ist nass. Wow. Nein, bemerkenswert erfrischend. Den ganzen Weg für den Kommentar. Er ist nass. Okay, aber wir haben jetzt durch die Schlange haben wir was gekriegt. Also wir können auch nicht mit so der Schlange klippen und auch nicht mit zum Treibsam zurück. Trotzdem durch den ganzen Gedöns da ohne Schwimmen. Ach, die Haie schon im Becken rum. Durch das ganze Gedöns bei der Schlange haben wir jetzt auf jeden Fall den Reservierungsbeleg für Blondbart. Das heißt, wir können wieder in ein neues Gebiet. Und zwar hier. Haben Sie eine Reservierung? Natürlich. Natürlich habe ich eine Reservierung. Dann lassen Sie mich doch bitte mal den Reservierungsbeleg sehen. Sehr gut. Suchen Sie sich einen Platz aus, Verzeihung, Mrs. Creekwood. Mrs. Creekwood. Okay. Biscuits and more. Leckerer Butterkeks. Der sieht lecker aus. Na, nehmen wir doch mal. Keksfass. Kekse und mehr. Ich frage mich, was das Meer ist. Ich brauche keine weiteren Kekse. Ja, was das Meer ist, das finden wir gleich mal raus. Njam, njam, njam. Dieser Keks ist voller Maden. Ei, das ist meine geheime Zutat. Das gibt die richtige Menge an exotischem Geschmack. Das ist auch ganz gut so, da ich die Viecher eh nicht aus dem Essen heraushalten kann. Okay, feistes Hühnchen haben wir ja noch. Das ist das fettigste, krustigste, abscheulichste Hühnchen, das ich je gesehen habe. Ah, ja. Er hat unser geräuchertes Hühnchen nach Cajun-Art. Bach, ruhiger Stammkunde. Er ist furchtbar zurückhaltend für einen Piraten. Entschuldigung, Sir? Das ist jetzt einfach unhöflich. Hey, Mister! Mister, hören Sie? Ah! Es ist einer aus LeChucks Skeletthorde. Ei! Ich habe mich um sein kleines rotes Beiboot gekümmert, aber ordentlich. Die Untoten, die unter uns wandeln, müssen zweifellos vernichtet werden, damit ihresgleichen nicht die Welt der Lebenden überrennt und verpestet. Ei! Und er hat sich über meine Hühnchen beklagt. Oh, Ja, also wahrscheinlich war das eher kein Untote, sondern ist reingekommen, um was zu essen, hat gesagt, das wäre eklig und zack, hat das gezackte Brotmesser am Rücken gehabt. Jetzt gehört's mir. Hier, guckt. dieser ganze schmutzige Schauplatz schreit regelrecht nach Streit. Da steht, fragt mich nach Grim Fandango. Ach, natürlich ein LucasArts-Spiel. So, jetzt haben wir ein paar Sachen. Und wir können hier noch was machen. Zip. Der Blick. Und die Mate waschieren. Wieder zurück ins Bäh. Keksfass. Ja. Bäh. Brimstone Beach Club, Mitglied seit 1632. Ha. Nehmen wir doch gleich mal. Sehr schön. Dann haben wir hier noch eine Kuchenform. Es ist eine Kuchenform. Nehmen wir mit. Und einen Keksschneider. Es ist ein runder Keksschneider. Nehmen wir auch mit. So, Billigmenü. Sparmenü. 2 Hähnchenschenkel plus super Krautsalat. Sieht wie ein gutes Angebot aus, wenn man Krautsalat mag. Traditioneller Grog. Gebraut auf altmodische Art. Die unhygienische Art. Oh, scheußliches Porträt. Das ist ach geil. Muss ich auf jeden Fall jetzt auch angucken. Das Teufelshühnchen. Das ist El Pollo Diablo. Oh Mann. Das Podium. Es Das ist das geil. Podest des Maître d'Oeil.
Gut, dann gucken wir ihn nochmal an und sprechen mit Das ihm. ist der Besitzer des Ladens. Er hat einen Goldzahn. Der interessiert uns auch. Entschuldigung, aber... Was bist du nur für ein glücklicher Pirat? Ich? Du hast Gold entdeckt, Junge! Habe ich? Gold, Gold, Gold! Haha! Goldene Hühnchennuggets. Oh. Ein Schatz frisch aus der Tiefkühltruhe. Nun, was kann dir der nette alte Captain Blondbart zu essen bringen? So, die geröstete Kehllappe-Maulwurf. Das Gabelknochen-Sandwich mit süßer Gewürzgurke, Käsetoast. Haben Sie welchen? Okay. Ich nehme den gerösteten Kehllappenmaulwurf. Das haben wir nicht mehr, fürchte ich. Eigentlich habe ich gar nichts mehr. Kein einziges Schenkelchen ist übrig. Alles, was ich noch habe, sind diese Biscuits. Und ein paar Bottiche unseres besonderen Ipecac-Salats. Ah, Wie ist der Ipecac-Salat? Nicht schlecht. Aber nach 15 Minuten hast du wieder Hunger. hier. Haben Sie Lust, meiner Mannschaft beizutreten und nach Blood Island zu segeln? Was? Ich soll meinen Laden unbewacht lassen? Nun, du heimtückischer Gauner. Du hast Glück, dass ich nicht meinen Schneebesen raushole und dich aufspieße. Hey, immer mit der Ruhe. Ich habe nur gefragt. Entschuldigung, ich bin so gereizt wie ein gestrandeter Wal in Nantucket. Was stimmt denn nicht? Dieser Schrecken streift durch den Dschungel von Plunder Island. Ein 7 Fuß großes Monster ist er. Und er hasst alle Menschen gleichermaßen. Seine übernatürliche Wut brennt heißer als die Kohlen, die man braucht, um 1 Million seiner Sorte zu rösten. Er ist El Pollo Diablo, das Teufelshühnchen. Das Teufelshühnchen! Das Teufelshühnchen. Mich hasst er am allermeisten. Und seine Rache an mir ist bestimmt geschmackvoller als mein herzhafter Eingeweide- und Kruste-Party-Mix. Was hat es getan? Er hat alle meine Hühnchen freigelassen, hat sie in die Wildnis zurückgebracht, damit sie durch den Dschungel streunen, wie die Mutter Natur es wollte. Und jetzt habe ich einen großen Auftrag zu erledigen und keine Hühnchen dafür. Aber ich weiß, er ist mit mir noch nicht fertig. Mein Geschäft zu ruinieren war nur der erste Schritt. Eines Tages wird er zurückkehren. Meinetwegen. Aber merke dir, ich bin bereit. Und mit einem 7 Fuß großen Hühnchen wird mein Geschäft wieder aufblühen. Wir merken uns mal unsere Furcht vor El Pollo Diablo. Das kann uns später nämlich noch zum Nutze gereichen. Haben Sie irgendwelche Spezialitäten? Kartoffeln sind aus, aber es sind noch Augen da. Nein, danke. Haben Sie noch andere Spezialitäten? Da muss noch eine riesige Menge Schmalz sein, die ich für besondere Gelegenheiten aufbewahre. Nein, danke. Haben Sie noch andere Spezialitäten? Hast du Torfmoos mit Baumrinde probiert? Alter! Viele Sachen sind essbar, weißt du? Nein, danke. Haben Sie noch andere Spezialitäten? Ein Wort. Humus. Nein, danke. Oh, Humus ist doch gut. Haben Sie noch andere Spezialitäten? Nichts weiter. Okay. An wen wollten Sie die Hühnchen liefern? Da liegt ein Piratenschiff in der Gefahrenbucht. Und der erste Mann dieses Schiffs mag meine Hühnchen. Ich sollte Ihnen Ihre Hühnchen besser bald liefern. Wahrscheinlich werde ich nicht mal die Zeit haben, sie zu kochen. Wieso das? Weißt du, ich mache dieses Angebot. Lieferung innerhalb von 30 Tagen oder sie ist gratis. Und ich bin etwas im Hintertreffen. Wie sind die Piraten der Gefahrenbucht denn so? Sie sind ein Haufen Heimlichtuer. Und ich kann nicht sagen, sonderlich viel von ihnen gesehen zu haben. Sie scheinen das zu sein, was man von einem Haufen versoffener Piraten erwartet. Ein so schmutziger und haariger Haufen von Kerlen, wie du sie schon immer treffen wolltest. Aber hüte dich vor ihrem Kapitän. Wie ich gehört habe, füttert er gerne die Haie. Wenn er dich in seiner Nähe erwischt, wird er dich sicherlich nicht gut behandeln. Okay. Wie lange haben Sie schon keine Hühnchen mehr? Wochen, vielleicht Monate. Und es ist nicht der geschäftliche Verlust, der mich am meisten trifft. Nein? Ich vermisse den Geschmack meiner Hühnchen. Du kannst in der ganzen Welt essen gehen, aber du wirst nie ein Aasgourmet sein, bis du meine leckeren Jungvögel probiert hast. Sogar jetzt habe ich Sehnsucht nach meinem gaumenbegeisternden Geflügel. Ah, ich kann es schmecken. Meine knusprigen, panierten Schnäbel. Es gibt Ih. nichts wie dieses herzhafte Knacken dieser gebratenen Juwelen. Ist das nicht ein bisschen hart für die Zähne? Ei, aber die Herausforderung alleine macht schon die Hälfte des Essgenusses aus. Jetzt, wo ich die Gedanken an diese knusprigen Hühnchenextremitäten im Kopf habe, werde ich mich nach diesem Knuspern verzehren, bis ich etwas bekomme, das meine Zähne knacken lässt. Sowas haben wir ja zum Glück, ne? Hier. Schönen Goldzahn haben Sie da. Ei,
Es glänzt wie die goldene Schicht aus Fett auf meinem köstlichen gebackenen Hühnchen. Habe ich erwähnt, wie sehr ich Ihren Goldzahn bewundere? Ja, hast du. Es ist ein Mordsgoldzahn und Blondbart serviert eine Mordsmittagsmahlzeit. Möchten Sie nicht mal aus Ihrem Laden herauskommen? Ei, ich bin gerne draußen, besonders am Strand. Nun, ich bin Mitglied des Brimstone Beach Club. Bin da schon seit Jahren Mitglied. Wie wurden Sie Mitglied? Ich habe ihnen angedroht, sie alle aufzuspießen. Dann habe ich meine Mitgliedskarte verloren. Zuletzt war sie in meiner Brusttasche. Ich glaube, ich war in meiner Küche und habe was zu essen gemacht. Dann musste ich fürchterlich niesen. Oh, das war übel. Na egal, ich lasse mir von denen einfach eine neue ausstellen. Ja, das war dann hier drin, ne? Okay, ich denke, du hast mal alles erzählt. Ich lasse Sie jetzt weiterarbeiten. Ei, Und ich würde sagen, ich mache hier meinen Cut hier, liebe Leute. Und wir sehen uns dann übermorgen wieder zur Let's Play Monkey Island 3 auf Pelzig. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Iron Yankee.